Gute Morge mitenand. Da isch Dixus 19. Es geht weiter mit Let's Play Minecraft. Ich habe ein neues Dings bekommen, Texture Pack von Greenware X5. Natürlich auch da neue, wie heisst es? Ah, ich weiß nicht, wie es heisst, einfach so. Egal. Gut, gehen wir mal rein. Da hat er auch das Bild geändert. Exitus Mix heisst es jetzt, made by Greenware X5. Ich bin noch nicht drin gewesen, schauen, wie es aussieht. Was ist alles anders? Gras hat er anders gemacht, Wolle hat er anders gemacht, Kuchen, Eis, Lapis Lazuli. Minecart steht da nochmal, obwohl das schon vorher war. Fünf neue und andere Bilder. Was ist noch anders? Er hat es nämlich nochmal updated. Der Weizen hat er noch geändert. Warte, da ist noch etwas. Eine fehlerhafte Redstone-Textur. Lapis Lazuli noch mal ein bisschen verbessert. Diamanten Rohblock-Textur. Und Baumtextur. Ja, ich bin gespannt. Ich gehe mal schauen, mache mir dann auch gerade Notizen, was mir gefällt, was nicht. Und melde mich dann bei dir. He? Sehr schön. Bin ich gespannt. Aha, wir sind da. Natürlich bei den Hühner mit Eier. So, die gerade als erstes mal einsammeln. Gras. Aha, jetzt sind einfach die Zeiten so braun. He? Yeah. Sieht ein bisschen strange aus, wenn es beides ist. Lapis Lazuli, hä? Ah, die sehen auch noch cool aus. Sind sie nicht gleich, eigentlich? Sind sie ein bisschen dunkler, kann das sein? Ich habe die anderen eben nicht sehr viel angeschaut. Und Minecart, wo habe ich das? Auf jeden Fall ist mein Equip so voll. Cleanstone kann ich eh mal immer brauchen. Ah. Da. Gut. Noch ein bisschen Lapis Lazuli brauche ich aber im Moment nicht. Den Sattel hätten wir auch, wir könnten auch mal ein bisschen reiten. Da, die vielen Steine. Ich muss irgendwo ein Loch mit Lava haben, um das alles können zerstören. Oh, ist da ein Zombie in der Nähe? Ja, da ist ein Zombie in der Nähe. Ich hoffe mal, der ist oben dran oder draussen. Da rein ist er nicht. Sie könnten natürlich dort durch mein eigenes Loch reingehen, aber soll uns nicht weiter stören. Da, Wolle. Wolle-Textur. Ja, die ist voll easy. Wenn ich dann mal will farbige Bilder machen, müssen wir es zurückändern, aber ich habe noch nie so eins gemacht, solange ich Minecraft spiele. Also, das hat Zeit. Eier, ja, ich gehe die einfach mal da rein, ich will jetzt mal das ganze Zeug loswerden. Ah, warte, da habe ich nichts gesehen, das gehört da rein. Bausachen kommen über, ja, das ist ja Bauzeugs, das brauche ich jetzt mal gerade. Oh nein! Ich mache mir mal da Kisten her. So, ich muss jetzt ein bisschen von meinem guten Holz vernichten. Ich habe zwei Kisten. So, Salat. Machen wir da nochmal. Sehr praktisch so. So schön neben dem Bett fackeln, weisst du. Und in der Nacht verwachst und ein bisschen Lust auf die Bulle machst du so tsch, tust ein bisschen drüber heben, ein bisschen chillen. Ah, das habe ich nicht will. Und mir ist jetzt die Ordnung im Moment ein bisschen egal. Ein Glas. Ein Glas. Pff. Machen wir doch da hin. Schön. Ach, falsch. Das Holz tue ich ein bisschen sortieren. Kein spezieller Grund. Diamanten lasse ich auch mal da, komm. Dirt brauche ich ziemlich sicher. Ich weiss nicht, wieso ich das jetzt rein da habe. Sorry, es tut mir leid. Gut. Ich möchte nämlich ein paar Bilder aufhängen. Ich will die mal anschauen, was er da produziert hat. Wo ist meine Bilderwand? Die muss zuerst noch entstehen. In Galerie, und zwar machen wir die doch einfach da. Da fängt sie an. Ja, wisst ihr was, für das Let's Play? Ich habe ja noch drei Diamanten. Dann nehmen wir doch einfach Diamond Axe, Tack, Tack, Ding, Tack, Tuk, Tuk, Tack, Bum, Baff, Biff, Buff, Bang, Ding, Dang, Tuk, Tack, Schmiede, ja. Oh nein. Ah gut, das ist immerhin noch sicher. Das ist die Hauptsache. Ich hoffe, das ist nicht noch ein grösseres Nest. Ein grusiger Gravel. Ja, zwar, ich könnte, glaub, sogar noch. Oh nein, ich habe genug genommen. Für den Weg, weißt du, dort in der Hühnerfarm und so, will ich gerne noch alles ein bisschen dekorieren mit Weg und so. Und dann auch verschiedene Hühnerhäuser machen, so ein bisschen verschiedene Themen. Ich habe mal probiert, so Spinnweben abbauen. Es ist leider nicht gegangen, ob mit Schere oder Schwert, es ist einfach nicht gegangen. Und ja, es wäre halt cool, so ein Geisterhaus für die Hühner. Dann so ein Wildwasserhaus mit einem Fluss, der immer rundherum geht, weißt du, was ich meine? Dann ein Urwaldhaus oder so, wo alles voll Büsch ist. Keine Ahnung, irgend so Zeug stelle ich mir vor. Und dann gleichzeitig habe ich wieder Ideen von einfach Wägli, Blumen, Bäumli, Seen und auch. Viele Ideen, wenig Zeit. Hey, ja, so ist das Leben. Noch Cleanstone. Und das geht mal gar nicht so. Ah, nicht Cleanstone. Und verdammt viel Fackeln habe ich immer noch. Meine Galerie muss schön sein. So, auch wenn ich es später vielleicht wieder mal abbaue, es muss jetzt schön sein. Ja, ich komme noch her. Ich bin nicht zu klein. So. Ja, und dort rauf schaut man doch sowieso nicht. Machen wir gleich noch die Decke wieder zu. So. Jetzt wäre einfach auf diesen Blickwinkel. Da sind meine schwebenden Gravelblöcke. Die sind ganz geil. Ja, komm, das nehmen wir auch gleich weg. Dugu Dugu Rhythm. Sieht schon fast häusermässig aus. He? Nimmt langsam Gestalt an, das Zeugs. Nehmen wir es doch gerade ganz weg, oder? Wenn wir da schon mal dabei sind. Ah, ihr wollt übrigens nicht wissen, was für eine Uhrzeit das ist. Ich auch nicht, ich schaue gar nicht auf die Uhr. Eben. Ah. Ui, ui. Tuk, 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 tuk. Ja, ich kann's bald. Ja, ich mach. Ich will auch die Bilder sehen. So. Gut. Jetzt könnten wir da noch schauen, wie das wir uns aussehen mit einer Chemie. Ah, Scheissdreck, oder? Voll der Scheissdreck. Die Blöcke sind einfach scheiße. Ich finde es überhaupt nicht schön. Grusige Geschichte. So. Da lasse ich jetzt absichtlich dunkel, weil wenn ich jetzt da etwas rein tue, dann erhellt es ja da und es sieht dann einfach cooler aus, so der Effekt von diesen Öfen. Weil irgendwie würde es mir besser gefallen, wenn ich den jetzt müsste überversetzen und den oben in der Mitte auch, weißt du, dass da wieder die Mitte ist und dann noch eins hinten dran mehr weg. Hey, ja, kommt er noch, kommt er noch. Auf jeden Fall machen wir da zuerst Bilder her und dann schauen, wie ich muss beleuchten. Yeah, Dungeon Keeper 2, der ist geil. Stimmt, das wollte ich mal testen. Ich mach mal allein weiter. Für die, die es gesehen haben. Ja, okay, Eigenwerbung für dich ist akzeptiert. Ja, Mann, so ist es richtig. Ja, Mann. Perfekt, würde ich sagen. Ich mache jetzt noch mal weiter, weil irgendein ist. Beim ersten Mal durchspielen hat es geklappt, der Level. Nachher einfach nicht mehr beim Aufnehmen. Es war extrem strange gewesen und ja, keine Ahnung. Ich probiere es jetzt nochmal allein. Wenn ich weiterkomme, erzähle ich einfach kurz, was passiert ist. Oder ich probiere es nochmal irgendwann aufnehmen. Und dann könnte man einfach nochmal weitermachen. Das wäre aber schon recht geil. Das Spiel ist der Hammer. Und ja, wie gesagt, die Videos schwirren bei mir noch unter den Uploads rum. Also möglichst weit unten schauen. Ich habe die Playlist habe ich rausgenommen, eben weil ich es nicht komplett habe und weil ich es nicht komplett kann machen im Moment. Mal schauen, vielleicht wenn Half-Life 2 fertig bin oder das Dings, Black and White 2. Dann wende mit dem nochmal zu. Weil es ist einfach ein geiles Game und ich würde es schon gerne noch ein bisschen gamen. Minecraft, ja, voll easy, ja. Sieht auch cool aus. So. So coole Bautechnik, also Aushöhltechnik. Ich grabe mich einfach dann rein. So, und dann einfach immer 4 Blöcke und dann einfach ein bisschen rumfahren, so ganz lazy-mässig. Dann rauf, dann über, dann rechts, einfach, dass alles ausgehöhlt wird. Und nebendran bin ich dann ein Let's Play am Schauen. Also so habe ich etwa 4 Stunden lang unten die Slimefallen ausgehöhlt. Also es macht mir gar nichts aus, dass ich so viel muss aushöhlen muss. Ich habe nämlich immer ein Let's Play zum Schauen. So Minecraft voll auf dem kleinsten Bildschirm praktisch und dann einfach nur so ein bisschen minime Bewegungen, so. Einfach stehen bleiben und dann haben wir ein riesiges Loch rundherum. Dann macht man einfach da hin, zum Beispiel da, weißt du, die Seite will man aushöhlen. Man grabt sich zuerst da rein, 4, 5 Blöcke, dreht sich dann einfach rundherum auf und so. Ja, ich glaube, wir haben es schon gecheckt. He? Dann einfach gerade weiter nebendran nochmal, bis die Sachen zusammenwachsen. Oh, der Part ist ihm fertig. Was ich noch auf meinen anderen Bildern habe. Ich könnte es eigentlich auch da unten herhängen. Nein, ich mache eigene Galerie. Was ich auf meinen Bildern habe, was wir sonst noch vorhaben, sehen wir beim nächsten Mal. Ich wünsche euch bis dann viel Spaß beim Zocken und beim Schauen natürlich auch. Peace!